Abends allein schläft der Stegi nicht ein Die Nahrer, start doch mal Minecraft und geh mit dem Maulwurstkuchen klingt nach Dreck und Scheiß Sag Gruß Joms, bitte, sag Gruß Joms, wichtig Und es war einfach so bananig und schokoladig Danogy, wie geht's dir? Du schlagerst da Bitte vergiss mich nicht, wenn ich berühmt bin Wenn du berühmt bist, bitte, bitte Ich soll dich erst mal von Joms grüßen Da haben wir es Joms Okay, danke, kam an Und jetzt? Ich weiß, du bist nicht aus irgendeinem Grund hier Oh nein, bin ich wieder Bin ich, bin ich, ist es Was ist der Grund? Schreib schneller Ich vermisse dich, deshalb gibt's, damit wir uns Deswegen gibt's heute, damit wir uns nicht vergessen Ja Ja Was? Einen netten Gruß im Chat kam an Einen, einen was Einen was gibt es? Lass mich nicht warten, schreib schneller Schreib schneller Einen nackten Joms? Freunde, bevor das Video weitergeht, muss ich an dieser Stelle kurz stoppen und euch was vorstellen Denn Gamers Only hat ein neues Angebot für die Gamescom, die bald ansteht Und zwar der Gamescom Warm-Up Deal Was ein richtig geiles Angebot ist Und zwar müsst ihr einfach nur zwei Produkte von Gamers Only in den Warenkorb packen Und zahlt am Ende nur eins Also im Endeffekt 50% Das ganze Angebot läuft natürlich nur bis zum Ende der Gamescom Also am 28. August ist dieses Angebot nicht mehr available Vertraut mir, ich empfehle euch wirklich Minze-Eistee zu holen Aufgekühlt in den Kühlschrank mit dieser leckere, lockere Ihr könnt einfach nichts falsch machen, wenn ihr einfach zwischendurch ein bisschen mehr Energie braucht Zero Zucker, alles schön lecker, lecker, lecker schmecker Also ich kann euch wirklich nur Minze-Eistee empfehlen Und da kommt der Gamescom Warm-Up Deal einfach perfekt gerade Weil du einfach zwei für eins bekommst Ich würde mich sehr darüber freuen, wenn ihr auch Minze-Eistee so feiert wie ich Es gibt allgemein mega viel Auswahl dort Mega viele Geschmackssorten Und so einen kleinen Blick drauf zu werfen, schadet auf jeden Fall nicht Checkt mal auf jeden Fall den obersten Link zum Shop von Gamers Only Ihr braucht wie gesagt nur eure zwei Produkte in den Warenkorb packen Und am Ende zahlt ihr nur eins Perfekto Danke für den Support, checkt den Link aus Und ich würde sagen, ab ins Video Ich gucke mal kurz auf WhatsApp Warte, ich gucke mal auf WhatsApp Nein, einen Song Nein, einen Song Jetzt bin ich enttäuscht, dass du einen Song machst So schnell kann man die Erwartungen zerstören Aber ich freue mich trotzdem Brauchst du Wörter von mir? Soll ich irgendwas sagen? Sag! Über unsere Beziehung und Freundschaft, die hoffentlich nie endet Oh mein Gott! Das würde mich sehr freuen Kannst du den Song auch einbringen? Einfach, gib mir die entscheidenden Wörter Let's go Ich hätte gerne, dass du in diesen Song auch einbaust Daniel, wir beide zwar gut befreundet sind Aber die viel schönere Connection, die entstehen wird Ist die zwischen mir und Joms So, verstehst du, was ich meine? Bro! Ich fände es schön, wenn das ein Teil des Songs wäre Ähm... Außerdem... Du bist gerade gefreintzoned worden In Hamburg einmal zusammen unterwegs waren Und in diesem von ranzig aussehenden, aber extrem gut schmeckenden Laden waren Alles andere, was an diesem Abend passiert ist, kannst du vielleicht nur andeuten Ja Hab wohl was verpasst, wer ist Joms? Manche würden sagen, sowas wie mein zukünftiger Ehemann Was? Er muss mir nur mich bei WhatsApp entblocken Und dann ist es von meiner Seite eigentlich auch schon geritzt Und überall anders endglocken, das wäre auch schön Wieso hat er dich gelassen? Das weiß ich nicht, das müssen wir ihm fragen Äh, Deneji, ansonsten brauchen wir Boah, wir haben so viel zusammen erlebt Und abend in Hamburg zu unserem gemeinsamen, gleichermaßen guten Freund Joms Gib mir noch drei Random Wörter zu deinen Gefühlen zur Zeit Ich hab Angst, dass du mich vergisst, wenn du Schlagerstar bist Bin ich ehrlich Ich hab Angst, dass das, dass Malle uns zerreißen wird Ja, ich verstehe, ja, das soll doch jedenfalls noch mit rein Dabi ist ja, Andi, wirklich Dabi sind Ich hoffe, dass du mich immer nochmal auf Madeira besuchen kommst Ja Und wir dann zusammen am Strand in den Wellen reiten Das fände ich auch cool Kann ich noch sagen, was man sagen darf? Vielleicht will ich auch Reicht Wellen reiten? Reicht! Reicht, okay Danny und Energy Ja, stimmt Oh Gott, oh Gott Ich freue mich auf den Song Sagst du 60 Minuten Zeit? Bis gleich Oh Gott, oh Gott, ich freue mich Bro, seit wann? Ich bin Batman Hilf doch dem Bruder heraus, Digga Erklär mal, was da passiert Ich war zwei Monate weg gefühlt Mich haben zwei Monate Leute nicht gehört Ich komme wieder, du bist gefreindzoned Oh, du hast eine Freundin, Mann Aber weißt du, eine gute Freundin, Digga Da musst du auch ein guter Typ nennen Weißt du, ich meine Und du, Digga, wirklich du? Ich muss dir langsam, glaube ich, einen neuen Producer suchen, Bruder Das wird ein Baba Baba Song Okay, ich öffne mal FL Joms, ich brauche dich jetzt aktiv Niemals werde ich dich vergessen, ey Niemals werde ich dich vergessen, ey Niemals werde mir das hier essen, ey Okay, warte Joms ersetzen, ja Niemals kann ich Joms ersetzen, das ist gut Also, lass uns mal schreiben Niemals Niemals werde ich dich vergessen, ey Niemals Niemals kann ich Joms ersetzen, ey Denn du bist einer der Besten Keine Angst, dir geht's mir am besten Äh, ich brauche jetzt einen geilen Reim auf Ändern Kalender Ich komm nach Madeira, sag mir deinen Kalender Wann hast du Zeit, sag mir mal bitte Kalender Ich denk nur an dich, auch in anderen Ländern Ich denke an dich Anni, ich denke an dich, auch in anderen Ländern Aber die Hook ist chillig, oder? Niemals werde ich dich vergessen, ey Niemals kann ich Joms ersetzen, ey Niemals werde ich mich hier verändern Ich denk nur an dich und das in anderen Ländern Niemals, niemals, nein, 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 nein Niemals, niemals, nein, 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 nein Nee, nee, nein, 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 nein Ey, Digga, dass das gemixt, Chet, ne Das wird so reinschallen, Bro Du willst mit Joms durch die Venen reiten Gib mir mehr, mehr Ich tät'd pole entscheiden. Ah, nee. Es ist lange her. Kennst du mich noch? Ich bin's. Danergy. Danergy. Jetzt meine Fantasy muten und dann den Song anhören. Ach, ich bin so happy, dass ich mal wieder Alter, mich, dass ich das mal wieder haben durfte. Ach, toll, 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 toll. So. Oh, es ist so schön. Es ist so lange her, als du mir einen Song geschrieben hast. Let's go. Wait, is this Joms? Es ist lange her. Kennst du mich noch? Ich bin's. Danergy. Niemals werde ich dich vergessen, ey. Niemals kann ich Joms ersetzen, ey. Niemals werde ich mich hier verändern. Ich denke nur an dich und das in anderen Ländern. Niemals, niemals, nein, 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 nein. Hey, wie krass, hey, what the fuck? Wie krass ist dieser Song? Bro, du hast dich so verbessert. Unfassbar. Niemals, niemals, nein, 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 nein. Niemals, niemals, nein, niemals, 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 nein, niemals, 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 nein. Ich dich jemals vergessen an die Online-Welt. Mit Joms durch die Wänden breiten. Wie zu schnell, du vergisst unsere guten Zeit. Du warst in Hamburg, vielleicht hat es dir nicht geschmeckt. Die Soße vom Finger geleckt. Das mit dir und Joms ist schon perfekt. Habst dein Lebenslauf gehackt. Nehm mir Mittag Madeira im Hunkiepäck. Oh, wie gut. Ich liebe es. Wo kommt dieser schnelle Part-Help, Bruder? Wie schnell schreibst du so viele Wörter? Holy shit. Ich hab alles schon versucht, dich zu vergessen, ohne mich zu verletzen. Du bist ständig in meinem Kopf. Niemals werde ich dich vergessen, ey. Niemals kann ich Joms ersetzen, ey. Niemals werde ich mich hier verändern. Ich denk nur an dich und das in anderen Ländern. Niemals, niemals, nein, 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 nein. So, gut. Niemals, niemals, nein, nein, nein. Niemals, niemals, nein, niemals, niemals, nein. Was ist ein Hits? Oh, wie gut. Sogar die Melodie aus dem ersten Song gesampelt und reingepackt. Wie geil. Oh. Hammer. Niemals, niemals, nein, nein, nein. Niemals, niemals, nein, niemals, niemals, nein. Niemals, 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 nein. Was ein Banger-Trick. Oh, Digga. Hä? Big Hit. What the fuck, man? Was hat der das denn rausgehauen? Du heilige Scheiße. Du heilige Scheiße. Wie krass ist das denn? Du absolute Legende. The Energy. Holy shit. Vielen Dank. Wie cool. Und ich fand so, das Ding ist, Standard, ich hab mir schon mal vor, war es anderthalb Jahren oder so, war so ein Twitch-Girls-Song gemacht. Und er hat einfach in der zweiten Strophe, oder in der Bridge war das, einfach die Melodie und den Text wieder aufgenommen, gesampelt und abgeändert. Das ist so geil. Das ist so cool. Dein Flow ist abartig lecker. Abartig. Und diese Engelsstimme, diese göttheitsgleiche Engelsstimme. Ich schwöre dir. Diese Malle-Stimme, ja, ja. Ich schwöre dir. Ja. Du wärst der Grund, warum ich anfange Schlager zu hören und nach Malle drunter fliege. Elbowie, aber mega krass. Mein Chat ging auch gut ab. Ich ging gut ab. Das war richtig gut. Hammer. Banger Track. Also auch die, äh, die hier sagst schon, der Refrain. Mmh. Krieg. Krieg. Übertrieben. Ich bin, ich bin komplett abgeholt für Legende, Mann. Dankeschön. Der ist sehr, sehr, sehr cool. Ich wünsche dir noch einen schönen Abend. Ich wünsche dir auch einen schönen Abend. Vielen herzlichen Dank. Ich wünsche dir auch einen schönen Abend.